Wann trennt ich mich? Warum wird uns nicht aufgemacht? Heute keine Lieferung! Jeder umsonst kann leben so oft, sonst vor nur gehofft die halbe Nacht. Jemand bett uns, jemand bett uns, jemand bett uns für dumm. Wir müssen wohnen an der Welt um in die Parästen rum. Wollt ihr wissen, wer die Milch euch nimmt? Sagt mir! Die ganze Milch ist nur für sie bestimmt. Für wen? Für eure Kaiserin, sie braucht sie für Sebas! Ihr Bart! Was? Ja! Ein Skandal! Hättet ihr von ihr geglaubt? Das hättet ihr nie von ihr geglaubt! Wir müssen sterben, als kein Milch gilt für sie! Keine Milch für die Kinder! Für die Kinder! Sie baden darin! Sie baden darin! Yeah! Was wünscht uns das Klagen? Ab uns der Klagen, die uns ins Unglücke füllen! Ja, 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 wir müssen Unglücke füllen! Wir müssen mit den Tronen, die uns nichts schonen! Lass sie die Volksfuhr spüren! Lass sie die Volksfuhr spüren! Sollt ihr hören, was die Kaiserin quält? Wenn sie in ihrem Kamm die Haare zählt? Nein! Seid sie vor Kummer, denn sie trauert um Und was ihr Haar! Was ist das? Ja, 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 ja. Der Zeit ist bereit, es ist so weit! Das wird der gleiche St. Jahr! Die neue Zeit ist da!